ARD Text im Auftrag von Funk Ich hab dich gewarnt, ich sag's nicht NICO NEEE Ich bin so scheiße Oh, es ist Simon Oh, das ist doch The legend comes true Dieses weiße Gesicht der grimmigen Gottheit Meine Güte, so ein Loser In der Bewegung oder in der Luft Okay, ich hab jetzt nicht damit gerechnet Ich hab jetzt nicht damit gerechnet, dass der Zug nach oben liegt Die Axt Die Axt ist voll Das ist ne Freundlichkeit Das ist ne freundliche Axt, die macht nix Dann gibt's halt noch die D-Lug Okay, nur zum Beispiel Genau Du bist besser nur? Nein Wow, wow Was ist passiert? Lichtgeschwinnig kack Tod Alter, Tod Nein! Nein! Yes! Ich wollte doch nur B! Der Pilz gewinnt! Ist das noch mehr Stage? Alter, wer hat dir damals gesagt? Boah, wisst ihr was dieser Stage fehlt? Richtig, noch mehr Stage Und noch mehr Stage Wisst ihr doch damals Die Wheelie hat Junior und Hyrule Die wüssten wir größer machen Ja Okay Dein Maul, Junge Alter Jetzt war einfach gerade überall Richtig durch die Gegend geknödelt Jetzt findet ihr das mit dem Essen ja geil I should stop tagging Oh Gott! Anime-Ike Nicht so Anime-Ike Anime-Ike Nicht so Anime-Ike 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 Nicht so Anime-Ike Das ist blödli Oh fuck Ich baue mein Haus Nein! Nicht Miete zahlen Zahl dir mein Kackgemiete Bürokratie meine einzige Schwäche Oh nein, ich brauche sie Jetzt zahlst DU Miete Jetzt bist du dran mit Miete zahlen Bumberman Oh Bumberboy Oh scheiße Bumberman Oh shit Fast mal so irgendwie gar nicht Aber es sieht zweitisch aus Oh nein, nicht die Zettel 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 Das war so richtig stylisch Ach stimmt, der ist falsch Fuck Ich hab einfach nur die Axt gespissen Oh Alter, ich sah doch alles explodieren Holy Shit Alter, in der Luft einfach Side-Deal zu machen ist witzig Hui Oh fuck Hui Ins Gesicht Alter, Yoshi erstmal das Genick gebrochen mit dem Baseball schlägt Kroko Vorteil Vorteil Kroko Schon bei wie viel Prozent Jesus Alter Geh zurück in dein Spiel, Boy Weißt du, da unten ist irgendwie Mädchen Club Junior War ich eigentlich Schuppenklinik, weil du hier nicht sterben kannst gefühlt Bin ich übrigens der Einzige, der findet, dass ein Pikachu mit dem Pokeball echt merkwürdig wirkt So nach dem Motto Pikapikapi Untertitel Ich bin jetzt mein eigener Meister Und dann sie Color Shabbat uscitation Ein Laden Mist EXTREME Imittel In In Das macht der scheiß Vieh also, in seiner Freizeit. Ich bin Zelda mit einer Baseballkeule. Welcome to my Hood, motherfucker. Ich bin Zelda, this is my Hood now. Welcome to my Hood, motherfucker. Du Zavardo. Oh, fuck. Joke's on you. I was dead already. I just got springed. Da hat er gewoppelt, so dich gehauen. Have fun. Radli. Radli. I want some of this Radli. Oh, ich bin jetzt hinter dem Schiff. Aber. Jesus. LOL. Weggesmashed. Alter. Nein, nein, nein. Du machst die ganze Zeit nur Töpfe kaputt. Das war das, was du meinst. Du musst richtig gewieser Floor. Ja, natürlich. Ich überlebe die Scheiße. Da kommt sowas. Double Kill. Das ist doch ein Kerl. Triple Kill. Unstoppable. Alter, der hat uns gerade alle drei mit demselben Hammer vernichtet. Ich stelle mir vor. Ich stelle mir vor. Er ist so. Oh, fuck. Ganz übersehen. Oh. Gegeben. Leute, das sind beide das X geklatscht. Cool. Sick, man. Also von, äh, von vorne. Oh. Quackshot und Dick Kicker. Was ist mit dem... D, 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 K. Dick Kicker. Drachenkiller. Drachenkiller. Dick Kicker. Du komponierst ihn aber gerade gut. Okay. Oh. Ja. Gib doch. Yes. Oh, der arme Hund. Welcome to space, bitch. You thought I would die, but no. Oh, Alter. Du hast den Boden durchgepugelt. Alter, das war some Anime bullshit. Und jetzt gleich noch ein Mega Man. Jetzt tu das mal. Rob Kick. Jetzt eine Switch. Ich schreibe gleich den Titel. Das ist nicht meine. Wir spielen Smash. In Klammern. Nicht meine. Nicht meine Switch. Am I cute now? Bin ich immer noch cute? Illumina Tiki. You come to take control. Alter. Was war der? Seht ihr den Typen, man? Von dem habe ich ja die Seele geklaut. Okay, sorry. Komm weiter. Ich glaube ich... Ah, ich bin nicht ins Netz. Gotta catch them all. Ich hab ein Pikachu gefangen. Oh, Daisy. Fuck, Daisy. Wow. We need more Trash right now. Hold die Mülltonne rein, Kinder. Jetzt geht's ab. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Ich zeige euch jetzt mal was von der Frau. Fuck you, Mike. You fight the flames on the land. Through the fire and the flames, you fucked up, boy. Yo. Okay, ich verstehe. Den Running Gag habe ich begriffen. Der geht immer bis zum Ende. Wenn da kein Ende ist, macht sich mit lehnende. Oh, ne. Nein. Welcome to Space Monkey. I see so many fucks. Das wird Chaos. Oh, scheiße. Die Löw ist zu klein. Wofür sie das nur Fever trifft. Ich benutze überwiegend Sachen, wo alles trifft. Deswegen. Die Plattform ist übrigens Weichei-Schuppen-Klinik. Irgendwo ist so ein scheiß Klapp draufkacken. Ich seh nix. Ich seh nur mein Schild. That's it. Das ist gar kein Spieler. Fuck. Bin ich hier. Ah. Das ist gar kein Spieler. Nein. Nein, nein, nein. Fuck. Ich wurde nicht rein. Oh, scheiße. Oh, shit. Alter, ich wurde richtig. Wo bin ich? Bin tot. Bin tot. Bin tot. In den Sarg mit dir, Boy. Du hast deinen Finges. Ja. Ja, du an. Ich hab Pit. In den Sarg mit dir, Boy. In den Sarg. Oh, Gott. Wo bin ich? I have lost. I am lost into a city. Oh, jetzt kommt er mit seinem... warum ich warum ich richtig nimm deine scheiße dahin wo sie sonst niemand alter ich wurde richtig weggeprollert isabelle auf mich zu angeln nein yoga haus ist eine big hof ich weiß es ist kauf nur schon welche tod Nee. Nee, aber... Oh, Scheiße! I can't do shit to go! Nee, ich leb' noch. Ich leb' und raus' Katastrophäen. Fuck! Und noch Pummel! Oh, da muss wer mietet sein! Oh, da ist hier aber noch die Schlosserle gekommen, Mann! Englis passiert. Someone's dead. Das ist scheiße! Das ist scheiße! Das ist scheiße! Das ist kacke! Das ist kacke! Na, weit zu weit weg! Oh, nee! Ich hab nur beiden Leben. No! Okay! Fuck! Ich will hier nicht sein! Nein, falsche Richtung! Why would you? Ich will hier nicht sein! Ich will hier nicht sein! Ich bin der Platz. Chef Koch! Ich will hier noch! Oh, Chef Koch! Juhu! Wo bin ich? Jaaaa! Ja-ja-ja-ja-ja-ja-ja-ja-ja-ja-ja! Ja-ja-ja-ja-ja-ja! Ja-ja-ja-ja! Sieht gut, dass ich jetzt keine Miete zahlen muss. Okay. Wo bin ich? Nein! Nein! Oh Gott! Ich bin tot! Ich bin raus! Nein! Ich hab großen Fahrt geschissen! Oh nein! Nein, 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 nein! Oh nein! Ja, Link! Scheiße! Das hast du gewollt, ne? Nur für den Trainer geht auch sein Vorhaben! Oh boy! Wobei die jetzt noch zwei legen! Erstmal atmen! Erstmal atmen! Erstmal ein Kind erwürgen! Just... ne... suffocating a child! Nah! I wouldn't hitle it! Doch, treffig! Die Kinder hat er! Oh nein! Alter! Das hat wirklich Spaß gemacht! Halt doch dein... Halt doch dein Maul! Das hat wirklich Spaß gemacht! Ich war siebter! Leute umbringen! Das hat Spaß gemacht! Was bist du denn? Wo bin ich? Ich bin tot! Ich bin tot! Ich bin tot! Ich bin tot! Alter! Ich bin tot! Ich bin tot! Ich bin tot! Ich bin tot! Aber ich bin tot! Du kannst dochος якikle... Das hast du bessere Reichweite erhalten weekens ¡aaaah! Is endless properlyません! Ich glaub Damit sie mal waren! Das sind viele Tomatee. Alter! Oh, willkommen zu SPACE, Doktor! Boah! Baru, du bist schon groß. Da ist die Pikachu! Die Tai-Pikachu! Fuck! Ich bin doch für den nicht hochgefallen! Voll, es ist ein dieser Tief. Sex-Stories, doch. Oh yeah! Oh, da halt ich mich raus. Da habe ich nichts mit zu tun. Final Round, Fight! Nein! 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 Take off! Take off! Take off! Ja! Einmal wehen bitte immer los! Ich hab aber noch ein Leben! Ja, du hast noch ein Leben, ey! Deswegen! Natürlich bringst du dich nicht dabei um! Das wäre jetzt so wichtig! Because, warum auch? Shit! Oh, war das knapp! Das Ding ist, ich hab gesehen, dass ich da längst lause. Ich hab so viel B gesmashed, das war unten auf mich. Ich dachte mir, schießen an! Puff! Das war anstrengend! Das war stressful! Das war einfach nur anstrengend, Alter! Das war so schwer! Das war ja nur noch kurz. Wof! Das war ja nur einfach! Das war natürlich ein Problem! Das war ja nur noch nicht so, aber nicht so. Wir sind sicher, wir sind der Eweschön! Das war ja nur noch nicht so! Oh ja, wir sehen uns so! Ich glaube, das war dasfinitely! Untertitelung des ZDF für funk, 2017